Isaac, bist du da? Kommen, Isaac! Isaac? Danke. Isaac! Isaac, kannst du mich hören? Isaac? Noch nicht ganz. Ich weiß, dass Sie verwirrt sind. Ich kann Ihnen alles erklären, aber Sie müssen mir vertrauen, okay? Hören Sie zu. Sie sind in verdammt großer Gefahr. Ja, hi. Franco? Franco, was ist passiert? Oh, fuck. Isaac! Isaac Clarke! Darf ich das auf YouTube zeigen? Ziehen Sie! Ei! Au! Oh, come on! What the fuck? What the fuck? What the fuck? Bro! Bro, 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 bro! Au! Bro, ich bin jetzt dann gerade tot! Nein! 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 Was? Was? Herzlich willkommen bei Dead Space 2. Mit mir, dem Baba J und irgendwelchen Alien-Zombie-Missgeburten. Heide Gogo. Was? Da lang, da lang, dahin. Ciao. Da lang. Auf das Scheiße, da lang. Ui, ey, du Schama, no, fuck. Oh, ich habe Speicherpunkte da. Ich kann nicht mal. Ah, ich kann nicht mal einfach so abspeichern. Boah, damn, ich bin fast tot, Alter. Jo, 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 jo! Do. Oh no. Ah, dann schießt er einfach und dann wird er einfach gefressen. Ah, Bro, was ist das, Mann? Ich habe das nicht so in Erinnerung gehabt. Da irgendjemand, der mir hilft. Was geht da? Das Auge sieht schon viel besser aus, finden Sie nicht auch? Es tut weh. Tut noch weh. Ja, ich machen trage Sie Sie für jetzt? eine weitere Sitzung morgen ein. Sieht schon viel besser aus, finden Sie nicht Oh, auch? i. Es tut weh. Tut noch weh. Ja, ich trage Sie I. für eine weitere Sitzung morgen ein. Nein, nein, nein. Ich glaube, ich bin nicht bereit. Ich schaffe Aber nicht ich noch bin eine mir echt Sitzung. nicht sicher, ob ich das darf zeigen. Dann Wir gleich werden morgen es sehen, früh. wenn ihr das Video auf Erzählen Sie mir YouTube jetzt, was Sie seht. heute Ist gesehen okay, wenn nicht. Kommen weiß Sie, ich's Strauss. besser. Ich will Ihnen doch nur helfen. Es war Ah, schwarz. ich hätte das Ganze auch von da können Tiefschwarz schauen. und glühend rot mit Symbol. Da hat jemand Durchfall gehabt. Kommen Sie, Strauss. Was? Der hat Durchfall. Schau dir das an, der hockt noch in seinem eigenen Durchfall. Und das WC ist auch voll. So do your mama. Hast du gerade meine Mama beleidigt? Fick deine Mutter, du Nutterkind. Deine Mom ist so fett, sie trägt Gürtelgröße Äquator, du Bitch. So. Schau noch mehr Durchfall. Easy, easy going. Das Auge sieht schon viel besser aus, finden Das Sie ist nicht schön auch? für dich. Wirklich, weiter. Alles ganz gechillt. Ey yo, bitte befrei mich. Jo, wow. Kommen Sie mal. Wow. In dem Wandspind sind ein Erste-Hilfe-Paket und eine Taschenlampe. Holen Sie die. Das ist freundlich, dankeschön. Ah, Ah, cool. Okay, und da habe ich jetzt Wir da schon. werden alle brennen für das, was wir ihnen angetan haben. Oh, no. Du? Jo, falls jemand fragt, ich bin nie da gewesen. So. Clark! Hallo? Isaac Clarke, sind Sie das? Vielleicht ist noch das dein Plan? Auf mich schiessen? Jo! Was geht, Bro? Hallo. Di. Hi. Boah, ey, ich sehe nichts. Einfach gar nichts. Alles schwarz, außer das, was ich anleuchte. Nennst es einfach nicht Dead Space, sondern nennst es einfach Darkness oder so. The Dead Dark. Wow, da! Ficke! Come on, Bro! Das ist nur ein Fernseher, Mann. Scheiß TV. Oh no. I don't like. Oh no. Was ist das, Mann? Dusche aus Sau, oder was? Oh, what happened? Ich habe gerade einen epileptischen Anfall gehabt oder so. Was ist das? Wow! Okay, durch Schacht durchkriechen. Alles klar. Bruder, du kannst stolz auf mich sein. Bro, was? Wieso? Ich trinke seit 3 Tagen nur noch Wasser. Nice. Keine scheiß Energies mehr, nichts mehr. Aber ich werde mir morgen, glaube ich, einen gönnen. Einmal kann man sich ja gönnen. Brauchst du Hilfe bei Einstellungen? Holy fucking shit! Oh! Isaac, Mann! Digga, mein Herz, Mann. Ja, ein bisschen besser. So, gut, wir können weitermachen. Ich habe mich ein bisschen beruhigt. Es ist wieder alles gut und eklig, Alter. Was bist du? Ah, ich kann ja gar nicht schiessen. Stimmt, ist ja nur eine Taschenlampe, Dreck. Was haben wir da? I. Okay, wo muss ich hin? Hoppla. Ich drücke immer falschen Knopf da lang. Na, come on! Okay. Und... Oh! Ah, was? Oh, fuck. Come on, boy. Come here. Come here. Nein, daneben, daneben. Huhuhu. Ups. Fuck. Ih. Oh, okay. Oh. Kann ich das... Moment mal. Wenn ich die Dinger dort kann umrühren, wie sieht's mit... Geil. Ih, geil. Okay, ich habe Freude. Ah, ich kann jetzt ja... Stimmt, ein bisschen Gesundheit da. Hallo? Ja, alles gut, alles gut. Wow. Trete, trete, trete um dein Leben, trete! Nur für den Fall, dass ihr nicht gesehen habt, was da passiert ist, ich bin tot. Da geht's nicht lang! Nein! Nein! Da runter, da rüber, da nach hinten und da wieder hoch. Yeah! Tschüss! Rätsel lösen. Boom. Hallo! Zertreten. Jo! Okay. Voll die Eier. Hallo! Hallo! Nope. Dann ich gehe da mal schauen, was wir sonst so haben. Ich schaue mir gemütlich alles an, hör auf mich anschreien. Deine Mutter ist da draussen. Hallo? Okay, dann nicht. Dass das Viech dort hinten immer noch lebt, das geht mir auf den Sack. Oh. Bringt denn das nicht um? Okay, ja schade. Au! Chill den Leben. Ja, okay, ich komme ja. Was ist? Wo ist das Problem? Oh shit! Bruder! Ja. Oh fuck! Der wird da irgendwie am offenen Herz operiert, ist aufgewacht, keine Sau rum und alles ist noch offen. No, I don't know how to help you, my friend. Beruhigen Sie sich, ich schneide Sie da raus. Ist das ein Gewebelaser? Ein Plasmacutter? Oh Gott! Scheiße. Was zum Henker machen Sie da? Scheiße. Hilfe! Ich versuch's ja. Hilfe! Ich bin ja schon dabei. Gut. Oh, ja, der hat ein böses angefahren. Uff, that was nice. Yeah, I like it. So, finally, I can shoot, my friend. I can shoot. Die. So. Ich weiß, es passt gerade nicht, Bruder. Jo. Aber draußen ist übelst Sturm gerade hier in Deutschland. Oh, geil, geil. Holy shit, man, die Bäume, die Breakdancen halt. Spiele Fußball, Fußball mit der Leiche. Spiele Fußball, Fußball mit der Leiche. Hallo? Oh ja, scheiße. Ja, fick dich. Oh, du bist schneller, als ich gedacht habe. Oh. Höre ich etwas? Ist ruhig da unten. Ey, was ist... Das ist ja ein Kopf. Alles zertreten, alles zertreten. So, darf ich das Ding, wo blinkt, jetzt haben? Dankeschön. Fuck, Alter. Wieder falscher Knopf. Ich muss da lang, also gehen wir erst da lang. Oder ja auch nicht. Okay. Ja, wo bist jetzt du hier? Bruder! Yo! Nein, nein, nicht du, nicht du. Hey, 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 chill, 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 chill. Ja, aber... Ach, come on. Erinnern Sie sich nicht an mich? Ich bin Patient 5. Patient 5, wissen Sie? Erinnern Sie sich? Die Mutter ist Patient 5. Fick dich, wo hast du mich hingebracht? Sie... Wie sie... Alles gut. Alter, wie viel kommen da? Chill, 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 chill! Nein, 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 ich seh nicht, ich seh, nein, ich seh nicht, ich seh nicht, nein. Hat geklappt. Oh, stirb, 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 stirb! Lalade. Huhuhu. Reden Sie mit mir. Hören Sie, Isaac, wir müssen keine Freunde werden. Aber wir stecken da zusammen drin. Sie sind auf der Titanstation, die den Saturn umkreist. Auf was für einer Tittenstation bin ich, hä? Scheiße! Komm ich da hin? Digga, sorry, dass ich da jetzt nicht weiter umschauen gehe, aber ich verlaufe mich da sonst nochmal. So, I am ready. Wo ist er? Hä? Hä? Der ist vorher schon da gewesen. Hä? Wo ist der Rollstuhl an? Dort hinten? Ah, what the fuck? Und ich denke, ich mache da gerade schon mal den ersten Cut. Und wenn euch das Spiel gefällt, oder besser gesagt, wenn euch gefällt, wie ich mich einschieße, dann ja, werde ich doch noch mehr davon machen. Yeah. Gut, also, peace! Ja, herzlich willkommen bei meinem letzten Let's Play neu von J Green 20. Was? Herzlich willkommen bei einem neuen Let's Play von mir, Baba Green J. Alter, what the fuck? Okay, neuer Versuch, letzter Versuch, das mal schaffen es.